Meine sehr verehrten Damen und Herren, mein Name ist Cordula Buck. Ich bin Oberärztin der Klinik für Kardiologie und Pneumologie und leite den Bereich klinische Pneumologie. Ich heiße Sie herzlich willkommen zu einer neuen Folge der digitalen Videoreihe Herztöne mit dem heutigen Thema, wenn Lungenhochdruck die Luft zum Atmen nimmt. Ich möchte Ihnen zunächst noch einmal den Blutkreislauf in Erinnerung rufen, der aus zwei hintereinander geschalteten Kreisläufen besteht, dem Lungenkreislauf, dem sogenannten Kleinkreislauf und dem Körperkreislauf, dem großen Kreislauf. Sie sehen hier das Herz, hier die linke Herzkammer, hier die rechte Herzkammer. Das sauerstoffreiche Blut wird von der linken Herzkammer in die Aorta, in die Hauptschlagader ausgeworfen, geht dann in die Gefäßperipherie und der Sauerstoff wird an die Organe abgegeben. Das sauerstoffarme Blut fließt zurück zum rechten Herzen. Hier beginnt dann der Lungenkreislauf. Das sauerstoffarme Blut wird über die Lungenarterie in die Lungengefäße gepumpt. Hier wird neuer Sauerstoff aufgenommen und zurück zum linken Herzen gebracht. Von Lungenhochdruck oder pulmonaler Hypertonie sprechen wir, wenn wir eine Blutdruckerhöhung im Lungenkreislauf vorliegen haben. Das ist, wenn der mittlere Blutdruck in der Lungenarterie mindestens 25 mm Hg, nach neueren Daten mindestens 20 mm Hg in Ruhe beträgt. Normalerweise liegt der Blutdruck in der Lungenarterie bei 14 mm Hg circa. Die pulmonale Hypertonie umfasst unterschiedliche Erkrankungen, die außer einer Druckerhöhung im kleinen Kreislauf oft nicht viel gemeinsam haben. Eine sekundäre Form der pulmonalen Hypertonie, hervorgerufen durch andere Erkrankungen, ist häufig. Immerhin sind ca. 1% der Bevölkerung betroffen. Eine primäre Form ist dagegen eher selten und hat eine ungünstigere Prognose. Die Weltgesundheitsorganisation WHO hat die pulmonale Hypertonie in 5 unterschiedliche Gruppen eingeteilt. Zur Gruppe 1 gehört die pulmonal-arterielle Hypertonie. Das ist eine Form, bei der sich die Veränderungen in der Lungenarterie und den Lungengefäßen selbst abspielen. Dazu gehört die idiopathische pulmonal-arterielle Hypertonie, bei der man die Ursache nicht genau kennt, die hereditäre, die angeborene Form, die medikamentenassoziierte, da kommen beispielsweise Appetitzügler in Betracht. Es gibt aber auch andere Erkrankungen, die mit der PAH assoziiert sind. Das sind Bindegewebserkrankungen, zum Beispiel aus dem rheumatologischen Formenkreis, angeborene Herzfehler oder auch die HIV-Infektion. Die weitaus größte Gruppe ist die Gruppe 2, die pulmonale Hypertonie infolge von Linksherzerkrankungen, und zwar einer Linksherzschwäche oder Klappenerkrankung des linken Herzens. Dabei kommt es zu einem Rückstau des Blutes in den Lungenkreislauf und so konsekutiv zu einer Druckerhöhung. Die weitere große Gruppe ist die Gruppe 3, die pulmonale Hypertonie infolge von Lungenerkrankungen. Hier ist die chronisch obstruktive Lungenerkrankung, die COPD zu nennen, oder auch die Lungenfibrose. Hierbei kommt es zu Sauerstoffveränderungen, zu einer Verengung der Gefäße und somit zur pulmonalen Hypertonie. Die Gruppe 4 beinhaltet Patienten mit pulmonaler Hypertonie nach Lungenembolie, auch genannt chronisch thromboembolische pulmonale Hypertonie, CTEPH. Immerhin sind ungefähr 4% der Patienten, die eine Lungenembolie entwickeln, davon betroffen. Es ist davon auszugehen, dass sich die Gerinnsel nicht auflösen, sondern organisieren und sich mit der Wand verbinden, sodass wir eine ähnliche Form haben wie die der Gruppe 1. In die Gruppe 5 gehören Erkrankungen, die auch selten mal eine pulmonale Hypertonie verursachen können, die aber nicht in die anderen Gruppen hineinpassen. Ich möchte jetzt nur kurz auf die beiden großen Gruppen, die Gruppe 2 und 3, die Patienten mit pulmonaler Hypertonie bei Linksherz- und Lungenerkrankungen eingehen. Das sind immerhin 90 bis 95% der Patienten mit pulmonaler Hypertonie. Was für therapeutische Optionen gibt es hier? Da ist es so, dass der Lungendruck an sich, der Lungenhochdruck an sich nicht behandelt wird, nicht mit spezifischen Medikamenten, sondern
wichtig ist, dass die Grundkrankheit optimal behandelt wird. Also die Grundkrankheit der Linksherz- oder Lungenerkrankung. Und da haben Sie zu den unterschiedlichen Themen auch schon einiges in den letzten Folgen der digitalen Videoreihe gehört. Ich möchte vielmehr auf die beiden Gruppen eingehen, für die es spezifische therapeutische Optionen gibt. Das ist einmal die Gruppe 1 und die Gruppe 4 zur pulmonal-arteriellen Hypertonie. Sie sehen hier ein normales Lungengefäß, hier der Durchmesser, das Gefäßlumen, hier die Innenschicht, die glatte Muskelschicht und die Außenschicht. Bei der pulmonal-arteriellen Hypertonie kommt es zu einer Verdickung der Innenschicht und auch der glatten Muskulatur. Die Muskelzellen vermehren und verdicken sich, sodass insgesamt der Gefäßdurchmesser deutlich verringert wird. Es kommt zu einer Widerstandserhöhung in den Gefäßen und konsekutiv zu einer Druckerhöhung. Was hat das jetzt für das Herz zu bedeuten? Sie sehen hier ein normales, gesundes Herz. Hier die linke Herzkammer, hier die rechte Herzkammer. Die linke Herzkammer, sehen Sie, ist deutlich muskelstärker als die rechte Herzkammer. Das liegt daran, weil eben doch vermehrt Blut in den großen Körperkreislauf gepumpt wird, der Weg einfach länger ist, und das ist eben bei der rechten Herzkammer nicht der Fall. Die pumpt das Blut über die Lungenarterie in die Lungengefäße. Bei der pulmonal-arteriellen Hypertonie sehen Sie hier die von mir eben beschriebenen Veränderungen. Die Lungenarterien, die Wände verdicken sich, der Gefäßdurchmesser ist verringert, es kommt zu einer Widerstands- und zu einer Druckerhöhung. Das rechte Herz vergrößert sich, weil es eben gegen diesen Druck anarbeiten muss und das anfangs nicht schafft. Es kommt dann im weiteren Verlauf zu einer Verdickung der Muskulatur, um den Blutfluss weiterhin zu gewährleisten. Bei Fortschreiten der Erkrankung wird das rechte Herz aber weiter größer, es wird schwächer und es kann diesen Blutfluss nicht mehr aufrechterhalten. Es kommt dazu, dass sich das Blut in den großen Körperkreislauf zurückstaut und auch weniger Blut über die Lungengefäße in das linke Herz transportiert werden kann. Zudem ist auch die Sauerstoffaufnahme dann beeinträchtigt. Welche Symptome erwarten wir nun bei Patienten mit pulmonaler Hypertonie, insbesondere bei Patienten mit pulmonal-arterieller Hypertonie? Anfangs ist die Symptomatik sehr unspezifisch, Atemnot bei Belastung, Müdigkeit, Erschöpfung. Das gilt für viele andere Erkrankungen auch, deswegen wird die Erkrankung auch relativ spät erkannt. Man sollte aber immer daran denken, dass die Möglichkeit einer pulmonalen Hypertonie besteht. Im weiteren Verlauf der Erkrankung treten dann noch Schwindel, Ohnmacht und Brustschmerzen hinzu. Das ist dadurch bedingt, dass eben vermindertes Blut in die linke Herzkammer transportiert werden kann und der Auswurf geringer ausfällt, auch die Sauerstoffversorgung dann eben Probleme macht, die eingeschränkt ist. Und durch den Rückstau des Blutes entstehen Schwellungen, also Wassereinlagerungen an Armen, Knöcheln, Beinen und am Bauch, die sogenannten Ödeme, die dann eben auch beim Fortschreiten der Erkrankung zu sehen sind. Es ist wichtig, die Erkrankung frühzeitig zu erkennen, gerade die pulmonal-arterielle Hypertonie, weil sie eine schlechte Prognose hat, wenn sie nicht behandelt wird. Was gehört zur Diagnostik? Natürlich die Anamnese, die Befragung, die körperliche Untersuchung, EKG, Lungenfunktionsuntersuchung, Blutgasanalyse, also Sauerstoff- und Kohlendioxidmessung im Blut, ein Röntgenbild der Lunge. Diese Untersuchungen in erster Linie, um andere Erkrankungen auszuschließen. Manchmal gibt es aber auch Hinweise dabei, dass eine pulmonale Hypertonie vorliegen könnte. Die wichtigste Untersuchung ist die Echokardiographie, die Ultraschalluntersuchung des Herzens. Was können wir damit erzielen? Wir können Form und Funktion des Herzens messen und auch den Lungendruck abschätzen. Sie sehen hier nochmal ein gesundes Herz, andersrum als eben, schematisch dargestellt. Hier die linke Herzkammer, den linken Vorhof, die rechte Herzkammer, den rechten Vorhof. Sie sehen, das linke Herz ist normalerweise größer als die rechte Seite. Bei der Rechtsherzbelastung bei pulmonaler Hypertonie ist es so,
das, was ich eben beschrieben habe, dass das rechte Herz sich vergrößert und schwächer wird. Es resultiert eine deutliche Vergrößerung auch hier in der Echokardiographie. Die Herzklappe, die Vorhof und Kammer trennt, die Trikospidalklappe weitet sich, wird undicht. Hier kann dann der Lungendruck indirekt gemessen werden. Und was an diesem Bild noch auffällt, ist, dass die linke Herzkammer und auch der linke Vorhof deutlich kleiner sind als auf dem Vorbild, was dadurch zustande kommt, dass eben weniger Blut in die linke Herzhälfte gepumpt wird. Wenn wir den Verdacht auf eine pulmonal-arterielle Hypertonie haben oder zumindest eine pulmonale Hypertonie, welche Untersuchungen sind sonst noch erforderlich? Ein Thorax-CT, eine Lungenszintigraphie, um Lungenembolien nachzuweisen oder auszuschließen oder auch andere Lungenerkrankungen zu sehen, Blutuntersuchungen, um die Erkrankung weiter zu differenzieren. Und die Untersuchung hier, die Rechtsherzkatheteruntersuchung, das ist so die zweitwichtigste Untersuchung, um nämlich die Diagnose zu sichern und die Differenzierung zwischen den unterschiedlichen Formen der pulmonalen Hypertonie zu gewährleisten. Sie sehen hier diesen Rechtsherzkatheter, der über eine Vene im Arm vorgeschoben wird. Hier ist das Ende. Sie sehen hier einen Ballon. Der Katheter wird mit dem Blutfluss eingeschwemmt, deswegen heißt er auch Einschwemmkatheter. Und am Ende ist eine Druckmessung, sodass die Druckwerte der unterschiedlichen Regionen gemessen werden können. Also hier geht der Katheter über den rechten Vorhof in die rechte Herzkammer, über die Lungenarterie. Und hier wird eben der Lungendruck gemessen. Das ist die einzige Möglichkeit, überhaupt einen validen Lungendruck zu messen. Und im Weiteren können wir noch wenn wir den Katheter weiter vorschieben, noch andere Messwerte erheben, die dann eben für die Einordnung in die bestimmten Gruppen erforderlich sind. Ich hatte ja schon erwähnt, dass für die WHO-Gruppe 1 und 4 spezielle therapeutische Optionen vorliegen. Und zwar für die Gruppe 1, die pulmonal-arterielle Hypertonie, haben wir medikamentöse Optionen. Sie hatten eben gesehen, wie sich die Gefäße verändern. Das wird durch unterschiedliche Substanzen ausgelöst, und zwar Endothelin, Prostacyclin und Stickoxid. Entweder sind sie in zu hohem Maße vorhanden oder zu wenig vorhanden. Ich möchte gar nicht speziell auf diese Substanzen eingehen, nur so viel, dass es Medikamente gibt, die halt diese Signalwege angreifen und beziehungsweise unterstützen. Und früher war es so, dass man mit einem Medikament angefangen hat, die Erkrankung zu behandeln. Mittlerweile werden aber Kombinationstherapien eingesetzt, um die Prognose zu verbessern. Wichtig noch zu wissen, dass keines dieser Medikamente eine Heilung verspricht, sondern nur in Anführungsstrichen eine Prognoseverbesserung und eine Symptomlinderung. Das ist bei der Gruppe 4 der pulmonalen Hypertonie nach Lungenembolie etwas anders. Hier gibt es eine Methode, die zu einer Heilung führt, und zwar eine Operation, eine pulmonale Endarteriektomie. Dabei werden die Gefäße eingeritzt und dabei die Veränderungen, die sich ergeben haben mit Bindegewebsvermehrung dieser Gerinnsel, herausgelöst. Und Sie sehen hier, dass richtige Ausgusspräparate entfernt werden können. Und man kann sich vorstellen, dass, wenn diese Präparate nicht mehr in den Gefäßen vorhanden sind, dass der Blutfluss wieder gewährleistet ist und auch die Sauerstoffaufnahme deutlich besser wird. Das ist also die Möglichkeit, eine Heilung, die diesen Patienten auch unbedingt angeboten werden muss. Also jeder Patient, der eine chronisch thromboembolische pulmonale Hypertonie hat, bei dem muss geprüft werden, ob er oder sie für eine Operation in Frage kommt. Sollte das nicht der Fall sein und die Veränderungen weiter in der Gefäßperipherie sein, gibt es auch noch Ballonverfahren, durch die die Veränderungen zerkleinert werden können und dann der Blutfluss und die Sauerstoffaufnahme verbessert werden können, oder alternativ auch noch eine medikamentöse Therapie.
Als allgemeine und unterstützende Maßnahmen sind noch zu erwähnen die Diuretika, also Entwässerungsmedikamente, gerade wenn Ödeme, Überwässerung auftreten, sehr wichtig. Zusätzlich kann auch eine Trinkmengenbeschränkung erforderlich sein. Dann die Blutverdünnung, Antikoagulation für die Patienten in der Gruppe 4 nach Lungenembolie. Bei den anderen wird die Blutverdünnung nicht mehr empfohlen. Eine Sauerstoff-Langzeittherapie bei Sauerstoffmangel, Eisenmangelkorrektur, nicht nur bei der Linksherzschwäche, sondern mittlerweile auch bei der Rechtsherzschwäche wichtig. Sollte ein mäßiges körperliches Training erfolgen. Bewegung ist wichtig, aber natürlich in Maßen, nicht bis zur Erschöpfungsgrenze und bei Bedarf auch psychologische Betreuung. Ich komme jetzt zur Zusammenfassung. Bei Symptomen wie Luftnot, bei Belastung und Müdigkeit kann auch ein Lungenhochdruck vorliegen. Daran sollte immer gedacht werden. Die Echokardiographie ist dabei die wichtigste Untersuchung, um den Verdacht des Lungenhochdrucks zu erhärten. Zur Sicherung der Diagnose ist eine Rechtsherzkatheteruntersuchung aber unverzichtbar, auch um mit zuvor durchgeführter gewissenhafter Diagnostik eine sichere Eingruppierung in eine WHO-Gruppe vorzunehmen und dann auch die optimale Therapie einzuleiten. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Sollten Sie noch Fragen zu dem Thema haben, können Sie sich gern telefonisch oder per E-Mail an uns wenden. Die Nummern sind eingeblendet. Vielen Dank.